... ... ... ... Ich hab gestern wieder angefangen Overwatch zu spielen Den Beweis den gebe ich euch hier Laufende Ranglistensaison 27 Minuten Ranglistensaison 8 Nada 9 Nada 10 Nada Also ich hab 3 Saisons Gar nichts mehr gemacht Lief aber gestern Ganz ok Und deswegen warum nicht Ranked auch mal Jetzt aufnehmen Platzierungsmatch Nummer 2 Ich hoffe ich kann Reaper picken Weil den hab ich nicht verlernt Der ist in meiner DNA drin Aber erstmal wird gesucht Länger als eine Minute Und ich deinstallier das Spiel direkt wieder Okay Lasst uns gewinnen Ich pick direkt Reaper Und geh natürlich auch In den Team Chat Hallo Hey Ah doch Können wir 2 Healer Und 2 Tanks Ähm Ja 2 Heiler 2 Tanks Das heißt aber Ich müsste eigentlich nochmal heilen Okay Und 1 mehr Healer Okay dann Probiere ich Luscho Ich hab aber Okay Luscho hab ich Also ich bin Das werde ich schon Nicht verlernt haben Das werde ich schon Nicht verlernt haben Das ist auch noch drin Der Luscho Der gute alte Luscho Außer Reinhardt geht hier Mega heftig Auf mich drauf Alles gut Alles Alles tibi tobi Alles in Ordnung Ich hab da so ne Kontrolle Ich bin euer Luscho Komm her Diva Bisschen Heilung Bisschen Heilung Für dich Ich kümmere mich um euch alle Das läuft ja richtig in Ordnung Hier für den Anfang Können wir unsere Diva Please Was ist hier los Oh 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 Da wurde man betäubt So Ich war schnell geultet Wir wollen den Platz hier halten Diva ist immer ausgewichen Ich meine hier auch gerade Irgendwo den Genji ult gehört zu haben Und Ich schlafe Und es kommt ne Junkrat Das war's Aber in Ordnung oder Gold Heilung Das geht schon klar Wenn man denkt Das wollen wir eine Moira Hier irgendwo rumflattern haben Hier müssen wir nur den Punkt zurückholen Komm hier Ihr habt direkt den Heilungsboost Och Und ich krieg Ich krieg Ja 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 Nein We need rain No roadcock So ist es Kein roadcock Wir brauchen einen roadcock Ult ist ready Oh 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 Da kam direkt die Die Diva ult noch um die Ecke Und Junkrat Ich bin auf dem Punkt Okay Ihre Mercy ist raus Aber Genji ist am ulten Alles gut Alles gut Alles in Ordnung Wir haben den Punkt wieder Das hat doch mal funktioniert Jetzt haltet ihr die ganze Schose Denn ich bin euer Luscho Der Doublecad Da war auch noch mit drin Gegenverkehr kommt Schnell gegen geuldet Der Reinhardt Will mich aber Ganz dringend raus haben Das merke ich ihm ganz gewaltig an Holt die Diva da raus Holt sie da raus Holt alle da raus Die jetzt hier rein rennen Ich will niemanden mehr drin sehen Nice Well played Boom baby Kann man einfach drei Seasons nicht spielen Und Trotzdem direkt wieder rein Roadcocken Okay everybody Relax Machen wir hier alle mal Alle mal wieder weg jetzt Jetzt muss auch mal Jetzt muss auch mal wieder Schluss sein Alle mal runter hier Alle mal wieder raus Tschüss Diva Hör auf jetzt Schluss jetzt Okay okay Ich bin sowas von Fast down Ach verdammt Ich muss wieder anfangen Noch mehr an den Walls Entlang zu grinden Da ist noch sehr wichtig Da muss mehr drin sein Muss auch mehr Leute hier mit Luscho Eigentlich runterschmeißen Aber dafür bräuchten wir halt mal Den Punkt Und So deren Diva haben wir raus Deren Reinhardt müsste man Oh okay So gehen wir natürlich nicht raus Wenn er hier geboostet ist Bis zu sonst wo hin Verdammt Oh Ärgerlich Ach wir haben den Punkt hier sogar So Ich booste uns Oh Diva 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 Da sind wir knapp noch rausgewichen Und mich hat Reinhardt erwischt Ach verdammt Ich werde hier komplett Ich werde in der Ecke Richtig fertig gemacht Ich bin ein zahles Pflänzchen So Ich habe Anna raus Das könnte was werden So Natürlich nicht Ich muss bei meinen Leuten bleiben So Komm Die hauen wir auch drauf hier Ich will den Punkt jetzt sicher haben Den Punkt will ich jetzt sicher haben Hier Da habe ich Schön Schön Und Reinhardt kommt hier wieder ran Oh die Ulten hier Gerade alles weg Und ich Ach Anna hat mich erwischt Auch auch noch fehlgeschlagen Mein Ulti ist gleich so weit Mein Ulti ist gleich so weit Sad Eins zu eins Da bleibt spannend Wenn sogar China sagt Dass das Game intense ist Ganz China schaut zu Wenn China Diva spielt Ich versuche alles abzurufen Was ich vor Ewigkeiten Mit Lusho gelernt habe Lusho muss jetzt leisten Lusho muss mit seinen Rollerskates Herumbladen Wie er noch nie herumgebladet ist I'm sorry for killing you Wird hier mit dem Feind etwa Korrespondiert Das ist jetzt aber nichts Was ich okay finde Zielpunkt sitzt Heal sitzt auch Den Anfang Den Hammer Falls sie jetzt nicht gleich Von hinten kommen Ach der hätte ich besser Runterhauen können Und ich bin betäubt Nicht gut On point On point Ja ja Wir sind auf dem Punkt Wir sind auf dem Punkt Das war wieder Junk Red die Sau Liva bleib mal so ein bisschen Bei mir hier Lass mich mal so ein bisschen heilen Gönn dir meine Aura Oh oh da kommt eine Ult Verdammt Mich und Roadhog Entschuldigung Roadhog Da hätte ich schnell noch Auf meinen Geschwindigkeitsboost Wechseln und abhauen sollen Und es bricht direkt alles zusammen Kaum bin ich schon mal da Bricht direkt alles zusammen Oh komm die mit den Genji doch raus So Nice boob Das war ein nicer boob Ich weiß halt wie ich boob und poop So Soldier Du gehst mal bitte weg Da ist Junkie Junkie geht auch Bitte weg Sie geht auch bitte weg Killstreak Fünf Spieler Punkt ist immer noch umkämpft Von wo Von wem Von wo Da Von Ryan Wundervollst Entstand Zwei zu eins Und Diebes Hat das Highlight Als Junkrat Das kann man mal machen Goldheilung Auch schön Eliminierungen gemacht Trotz allem Damit kann ich leben Das heißt Meine Platzierungsmatches Oh ich hab ja sogar schon einmal verloren Sehen So aus Das war's Mit diesem Kleinen Overwatch Video Und mein Sind hier eigentlich viel zu spät dran Ich weiß gar nicht wie lange die Season schon läuft Mein Platzierungsmatches Einem Platzierungsmatch Das ich euch hier mal schön Hochgeknuspert habt Euer Overwatch Bro Out Hood�s I